Ich bin ein großer Fan unserer hessischen Kleinstädte. Wir haben da echt richtige Perlen. U-Singen ist eine davon. Habe aber gedacht, das Einzige, was dieser Stadt vielleicht zum Glück noch fehlt, ist ein griffiger Slogan. Hier zum Beispiel Restaurants Bembel und Gretel. Das ist schon ein lustiger Name und da merkt man einfach schon, U-Singen steht auf Wortspiele. U-Singen, U-Singen. Und da habe ich gedacht, wer A sagt, muss auch U singen. Das wird doch passen. Ja, wer A sagt, muss auch U singen. Das ist eben der Slogan. Und ich frage mal nach, wie denn den U-Singerinnen und U-Singern der Slogan gefällt. Einen wunderschönen guten Tag. Darf ich Sie kurz stören? Also ihr habt eine tolle Stadt, muss ich echt sagen. Aber ich habe mir gedacht, das Einzige, was euch noch fehlt, ist ein toller Slogan. Und ich habe mir einen ausgedacht. Und da bin ich mal auf eure Meinung gespannt. Achtung, wer A sagt, muss auch U singen. Also die Ersten lachen schon. Das ist ein sehr gutes Zeichen. Also ich finde es gut mit dem Wortspiel. Ja, ein schöner Slogan für die Stadt. Ja, ist gut. Ja? Ja. Also erstmal, natürlich ist er ein bisschen tiefgründiger, deswegen muss man ein bisschen nachdenken, was der überhaupt zu bedeuten hat. Ich bin jetzt ganz ehrlich nicht so wahnsinnig vom Hocker, aber ich finde, für jemanden in ihrem Alter ist es ausreichend. Ich habe den sogar noch als Jingle mir ausgedacht. Ich singe Ihnen den Jingle vor und ich würde Sie bitten, im Chor den einmal nachzusingen. Ist das in Ordnung? Wer A sagt, muss auch U singen. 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 Wer A sagt, Baby, muss auch U singen. So, wer A sagt, muss auch U singen. Die Leute fanden es ja schon mal ganz toll. Und jetzt kommt der große Moment. Bürgermeister Steffen Wernert steht schon da und hat das Schild, was an die Ortseingänge kommt, schon verhüllt da. Also ich bin total begeistert. Das ist ja ein Riesenpeil. Wahnsinn. Als er dann kam und den Slogan vorgestellt hat, habe ich gesagt, das ist der Slogan, der passt wie die Faust aufs Auge für Using. So, die Stadt Using hat ihren Slogan, aber wir haben ja ganz viele tolle kleine Städte in Hessen und deswegen wartet schon der nächste Streich auf mich. Eine kleine Stadt in Osthessen darf sich demnächst auch über einen Slogan freuen.